Schweinchenfett und Schweinchendick blieben heute allein zurück. Hinterm Tore warten sie auf ihr Mahl, satt sind sie nie. Schweinchenfett und Schweinchendick recken sich ein ganzes Stück. An dem Tore in die Höhe noch kein Futter da, oh weh. Schweinchenfett und Schweinchendick ziehen traurig sich zurück. Doch da öffnet sich das Tor und sie stürzen draus hervor, denn ein voller Trog, aha, steht mit saftgem Futter da. Schweinchenfett und Schweinchendick in dem nächsten Augenblick stürzen auf den Troge hin. Platsch, da liegen beide drin.